For English, satellite push, satellite button. Hallo zur Folge 68 von Reptil TV. Heute haben wir wieder eine ganz tolle, spezielle Folge. Es geht um diese hübschen Kerle hier, um die Indigonattern. Da wollen wir euch heute zeigen, wie man die hält, wie man die züchtet, was es für Arten gibt und euch alles über diese super schönen Tiere zeigen. Diese Indigos sind ja mittlerweile echt absolute Raritäten. Wo ich angefangen habe mit Terroristik vor über 20 Jahren, da hat man sie noch relativ oft gesehen. Mittlerweile zum einen in den USA, in den meisten Staaten ausgestorben. Also es gibt nur noch im nördlichen Florida und im südlichen South Carolina findet man noch Indigos. USA hat ein völliges Aus- und Einfuhrverbot für Indigos. Also von da bekommt man keine, auch keine Nachzucht, gar nichts. Gibt noch ein paar wenige Terrarianer, so wie hier der Tobi Dold, die von den Tiere haben. Wie viele Tiere hast du davon? 7 Stück. 7 Stück. Also stolzer Besitzer von 7 Indigos. Er hält die schon seit, ich glaube, 10 Jahren, hast du die erste, gell, oder? Reptilien seit 20 Jahren und Indigos seit 10 Jahren. Seit 10 Jahren hatte Tobi Indigos und hat hier einen super schönen Schlangenraum. Und hier dürfen wir heute drehen. Ihr seht, wir sind hier nicht in unserem Studio wie schon bei den Folgen, sondern wir sind hier beim Tobi Dold zu Hause. Und da können wir euch am lebenden Objekt sozusagen zeigen, wie man die Tiere hält. Für das spannende Thema Indigos habe ich mir hier echte Profi-Hilfe herbeigeholt. Ich habe hier den Wolfgang Schäberle. Er hält und züchtet seit Jahrzehnten die Indigonattern. Wolfgang, wie kommt man dazu, dass man jahrzehntelang oder ich glaube 30 Jahre mittlerweile ein und dieselben Schlangen hält? Ja, also 30 Jahre mit Unterbrechung, aber es ist in der Tat so, dass die Indigonattern ein paar Superlative haben, die einfach faszinieren. Es ist die größte Schlangenart Nordamerikas, also die größte Natterart mit bis zu 2,60 Meter. Und sie haben so ein bisschen Jekyll and Hyde naturell. Das Faszinierende ist beim Fressverhalten absolut verrückt und ansonsten handsame Tiere, die man rausnehmen kann, die tagaktiv sind, die neugierig sind, eine gewisse Intelligenz haben und mit den Tieren wird es nie langweilig. Und trotzdem auch für einen Anfänger, wenn er gewisse Parameter bedenkt, die wir jetzt noch besprechen, ja, gut zu halten sind und ich kann sie nur wärmstens empfehlen und ja, ist meine Schlangenart. Ja, Wolfgang, da sind wir schon mit dem Thema drin, Terroristik, Haltung. Du als erfolgreicher Züchter, wenn du mir zum einen mal erklären kannst, wie hält man sie richtig anhand vom Terrarium zeige, beziehungsweise hier sind ja im Tobi seine Terrarien. Macht er alles richtig? Hast du Verbesserungsvorschlag? Erklär uns die Haltung doch bitte. Also zunächst einmal, Stefan, ist das eine wunderschöne Terrarienanlage hier, wo man wirklich sagen kann, so toll von der Einrichtung und von den ganzen Gegebenheiten habe ich schon lange nicht mehr gesehen. Freut mich, dass ich das jetzt mal hier so sehen darf. Richtiger, ja, altes Terrarianer. Richtig, da kommt hier, mein Herzblut auf. Ja, geht mir so. Ja. Wenn wir jetzt hier an dem mittleren Terrarium, wenn wir das so als Beispiel nehmen, dann sieht man sehr schön, dass eigentlich der Grundaufbau alles perfekt gemacht ist. Wir haben einen Bodenstreu von ca. 5 cm Höhe, den brauchen die Tiere, um ihrem Bedürfnis für das Graben nachzukommen. Und ist ein Bodenbewohner. Ist ein Bodenbewohner, verwundert jetzt vielleicht ein bisschen, weil man hier jetzt den Absatz sieht. Der Absatz hat aber jetzt bei der Größe von Terrarium den Vorteil, dass man einen Temperaturgradient hat. Wir brauchen oben ungefähr 28 Grad, unten so ca. 23. Bei großen Terrarien können wir uns die Trasse sparen, dann haben wir halt ein Gradient in die andere Richtung, also von links nach rechts. Aufpassen muss man, dass es nicht zu hoch ist. Bei 50 cm ist die Fallhöhe erreicht quasi und dann haben die Tiere mit 2 bis 4 Kilo Masse einfach zu viel Verletzungsgefahr. Der Halter hier hat es perfekt gemacht, weil er nämlich Kork unten hat und eine abgerundete Glasschüssel. Dadurch kann hier, selbst wenn das Tier mal runterkracht, eigentlich nichts passieren. Aber zum Klettern sind die generell eher nicht geeignet. Oder ist kein Tier, was jetzt im Baum rumklettert oder sowas, in der Natur auch nicht, oder? Wenig. Ich meine, die gehen auch einen Vogel hinterher, wenn sie den bekommen. Aber sie klettern gern, aber nicht gut. Und sie sind einfach von dem gesamten Anatomie nicht fürs Klettern ausgerichtet. Ja. Sehr schnelle Bodenbeweger. Ja. Was man dann immer noch beachten sollte, wenn die Tiere entsprechend, wie er es jetzt gezeigt hat, dass sie nach oben auch einen Aufstieg haben. Ne? Also er hat ja hier über diese, was ist das,
Also Kork. So eine Korkröhre, Kork. dass die Tiere hochkommen, weil die gehen sonst gern senkrecht hoch und dann kippen sie wie so ein Besenstiel auf die Seite und schlagen sich irgendwo an. Hat er also auch ganz toll gemacht. Und auch die Abhöhe nach oben, dass sie von oben wieder ein bisschen das Sicherheitsgefühl haben, ist eigentlich so gesehen ein perfektes Terrarium, was so die Grundeinrichtung betrifft. Ja. Auch der hygienische Standard ist hier einwandfrei. Dann kommen wir schon zum Thema Fütterung. Wie oft fütterst du die Tiere? Fütterst du die Jungen mehr wie die Adulten? Erzähl mal, was fütterst du? Das ist bei den Indigos wirklich hochinteressant. Bei einem adulten Tier braucht man also zwischen 8 und 10 Tage der Futterungsintervall und da sollte man 3 bis 5 semi-adulte Ratten verfüttern, also so 100 Gramm Ratten. Vor allem nicht zu große Tiere, da die Indigonattern Schlangenfresser sind, haben wir sonst das Problem, dass sie sich da sehr schwer tun, dass sie ihr Maul einfach nicht so weit aufbringen. Das ist bei den adulten Tieren. Interessant ist der Stoffwechsel. Die Tiere koten spätestens nach 5 Tieren ab. Sehr hohen Stoffwechsel, auch ein bisschen breiigen Stuhl, der ein bisschen mit Geruch behaftet ist. Dadurch aber auch diesen enormen Hunger der Tiere. Nach ca. 8 Tagen werden sie schon ziemlich aktiv und nervös und gehen durchs Terrarium durch. Und spätestens nach 10 Tagen sollte man ohne Futter nicht mehr hineinfassen. Bei den Jungtieren kann man nur sagen, am Anfang pushen. Die jungen Tiere wirklich genügend füttern. Man kann es nicht vergleichen jetzt mit dem Wachstum von einer anderen Boa, von einer Königspython, von einer Kornader. Auch wenn die dünn sind, die brauchen Futter, sonst kriegen die ihre Länge nicht. Okay. Und über die Länge kommt später dann die Masse, worauf wir dann noch zu sprechen kommen. Okay, also nicht wie bei vielen Schlangen, ist ja so von wegen, ja, nicht überfüttern, nicht zu viel, nicht zu oft. Jungtier alle 5 Tage, oder? Ja, alle 5 Tage, 3 bis 4 adulte Mäuse, packen die locker weg. Man sieht ja, wenn sie wirklich zu dick werden und sie sehen auch so prall aus, dann reduziert man wieder. Ja. Aber durch den hohen Stoffwechsel kann man nur empfehlen, füttern, dass sie die Masse kriegen. Okay. Ja, da dabei vielleicht noch eine Sache, die wirklich wichtig wäre, bitte Indigonattern nicht lebend füttern. Das hat einfach den Hintergrund, dass die Indigonattern nicht umwürgen, also nicht würgen können, sondern einfach die Maus packen, gegen die Wand quetschen und mit einem ziemlich barbarischen Akt das Tierchen dann über die Wopper bringen. Und das muss in einem Terrarium einfach nicht sein. Und es ist auch, denke ich, nicht im Sinne des Tierschutzes. Ein weiterer Punkt ist der, dass die Indigonattern wie wild rumbeißen, wenn sie Fressen im Terrarium haben. Und Hände raus. Hände raus und die beißen auch in alles rein. Wenn da noch ein Lebendtier drin rumspringt, verletzen sie sich. Also für Beutetier und Schlange ist besser, wenn es Frostfutter oder Pre-Killed, was ja heute kein Problem mehr ist. Über den Fachhändler bekommt man ja alle Möglichkeiten. Wobei gerade die Fütterung dann eben ein interessantes Thema bei den Indigos ist, weil da zeigen sie ihre Art, ne, wegen das Tollpatschige und einerseits tollpatschig, trotzdem kräftig, muskulös und so, gell? Aber interessanter Vorgang und wenn man so ein bisschen Action will, kann man das mit einer langen Futterpinzette machen, leichter Spalt, da ein bisschen drin rumziehen, mal hochheben, mal runter, dann hat man schon genug Schläge an der Terrarienscheibe und muss die arme Maus oder Ratte nicht unnötig quälen. Ja, also bin ich absolut bei Indigos nicht dafür. Ja, ansonsten würde ich auch nicht empfehlen, was anderes zu füttern, wie Mäuse oder Ratten. Genau, auch noch ein gutes Thema. Fisch, Vögel, sonstiges. Es ist halt so, wie bei allen, wenn man sich mal dran gewöhnt hat, manche bleiben halt Spezialisten und dann hat man es schwer wieder abzubringen und wer schon mal Fisch und Küken verfüttert hat, der Geruch ist schon gewaltig in der Wohnung. Also du sagst Mäuse, Ratten, alles perfekt. An die richtig ranbringen, ich komme nachher noch drauf, dann gehen die, wenn die einmal Futter genommen haben, gehen sie richtig ab. Wichtig ist beim Hantieren, wenn Futterduft im Terrarium ist, nicht reinlangen, da beißen sie rum wie blöd. Ansonsten sind sie, wie gesagt, pflegeleichte Tiere und handzahm. Dann habe ich hier so ein Trimarchon-Ei, so ein Indigo-Ei. Das ist ja das, was die eingefleischten Terrarianer früher oder später alle haben wollen. Wir wollen die Tiere züchten. Was kannst du uns zur Zucht sagen? Ja, Stefan, hier sieht man eigentlich jetzt so ein perfektes Weibchen für die Zucht. Das Tier dürfte haben so 1,80 Meter Länge, dürfte so circa bei 2 Kilo liegen und mein Vergleich immer, heb mal schön hinten bitte. Unterarm dick, bei einem normalen Unterarm ist genau die Dicke, wie ein Tier haben sollte, damit es keine Liegenot gibt. Wenn man das Ei jetzt daneben hebt, dann sieht man, was das für ein riesengroßes Ei ist. Und für den Körper, gell? Genau. Ja, klar. Aha. Wenn man jetzt denkt, dass manche Züchter mit 3-jährigen Tieren züchten, da gibt es Liegenot, da hast du sofort die Probleme dann. Okay. Das sieht man hier jetzt eigentlich sehr schön. Wenn man denkt, dass da jetzt 8 Stück gepaart drin liegen, dann hast du da wirklich... die Tiere brauchen Masse. Es wird auch immer falsch gedacht, dass die Tiere lang sein müssen. Das ist überhaupt nicht der Fall. Sondern die Tiere brauchen die Masse, die Grundmasse, um die Eier rauszubringen. Okay, ja? dann kannst du vielleicht... Da tun wir die gerade wieder rein, die hat jetzt ein bisschen gefaucht, das macht aber gar nichts.
die hat wahrscheinlich den Bock gerochen und wollte sich schon paaren. Und dass die Eier so rau sind von der Oberfläche, macht natürlich auch was aus beim Ablegen, oder? Ich meine, das kenne ich so gar nicht von Pythons, aber das ist ja hier ein totales Reibeisen. Spielt da natürlich auch eine Rolle, wenn das Ei raus muss, komischerweise noch so rau ist. Wie Schmirgelpapier eigentlich. Genau. Und dann muss natürlich das Weib dick sein, dass das gut raus kann. Die Masse muss aber da noch eine Frage, weil das gibt es bei Pythons immer wieder so, von wegen, die müssen groß genug sein. Ich behaupte, beim Python, der paart, wenn er will und legt Eier, wenn er will und dann passiert nichts. Denkst in der Natur, wie kann denn das in der Natur sein, wenn das Weibchen erst 3 Jahre ist, dann kriecht der Mann ja wahrscheinlich auch nicht vorbei und denkt, die ist zu jung, die will ich nicht, oder wie erklärst du dir das? Ich kann mir es nur erklären, ob es so ist, weiß ich nicht, aber die Populationsrückgänge haben ja viele Faktoren, wie wir es überall in der Habitatszerstörung haben. Ich könnte mir aber vorstellen, dass auch in der freien Natur eben Weibchen dann verenden, weil sie einfach dann eben Legenot haben und zu früh dran sind. Oder dass die Natur, genial wie sie normalerweise ist, dagegen steuert und noch gar keine Hormonausschüttung vor 3, 4, 5 Jahren bei den Tieren entsteht. Das wären mögliche Erklärungen. Ja, vielleicht dazu. fast noch was. Ja. Ich denke mir, in der Natur ist schon fast alles perfekt. Also wahrscheinlich wird der Mann an dem Bau vorbeikriechen, weil da riecht es dann gar nicht nach Mehl, sondern nach gar nichts oder sowas und dann vielleicht kriecht er dann. Das wäre eine mögliche Erklärung. Man hat untersucht, dass die Männchen, erwachsene, adulte Männchen, dass die ein Gebiet von 200 Quadrathektar, was nicht wenig ist, als ihr Revier durchstreifen, um nach Weibchen zu suchen. Die Weibchen haben so ca. 50 Hektar Gebiet. Also vielleicht trägt das auch dazu bei, dass die eben gezielt suchen, nach wo entsprechende passenden, geschlechtsreifen Weibchen. Wäre denkbar, aber eine reine Vermutung. Aber trotzdem ist wichtig für alle, dass man die Tiere eigentlich mit 5 Jahren verpaart. Ein Indigo-Züchter braucht halt Zeit und man kann nicht nach einem Jahr schon mit Nachzucht hoffen. Nach 3 ist ein Vabor-Spiel und nach 5 macht es richtig Spaß, weil das Tier dann ablegt und einfach gesund ist, alle 2 Jahre. Okay, und dann sind wir beim nächsten Punkt, eben die Stimulation. Wie stimulierst du die, beziehungsweise jetzt kommt noch der Gag, dass die im Herbst oder was paaren, wo du gesagt hast, gell? Also die Indigonattern verpaaren sich im Herbst, also sprich Oktober, November, wenn die Temperatur langsam zurückgeht. Das heißt, wenn man sie zwischen 28 und 24 gehalten hat, dann gehe ich so im Oktober, plus minus, wie auch draußen ein bisschen die Temperaturen sind, fahre ich sie langsam runter, so im Gradient von 24 auf 20. Dann stellen die ein bisschen ihre Aktivität ein, aber dann beginnt die Hormonausschüttung und dann wird das Weibchen paarungsreif. Okay. Das ist eigentlich auch völlige Ausnahme in der Reptilienwelt. Alle Reptilien paaren nach dem Winter, wenn es langsam wieder warm wird und die gerade andersrum. Es gibt auch einige Züchter, die in Gefangenschaft im Frühjahr verpaaren, funktioniert wohl auch. Widerspricht aber eigentlich dem natürlichen Zyklus. Okay, und die Weibchen können bis zu 5 Jahre, gibt es also Untersuchungen vom Zoo in New York, bis zu 5 Jahre können sie Sperma speichern. Das heißt also, man kann sich als Indigo-Halter auch 3, 4 Jahre später plötzlich über Nachzuchten freuen, die man gar nicht geplant hatte. Auch das macht es wieder spannend und warum es die beste Schlange ist. Ne? Okay. Und dann aber noch mal kurz zum Winter. Ja. Also du fährst dann runter im Herbst, dann ist die Paarungszeit und dann gehst du noch weiter runter mit der Temperatur, oder? Wenn die Tiere sich verpaart haben, da komme ich gleich noch mal drauf zu sprechen, wie man es macht, dann gehen die so im Anfang, Mitte Dezember, gehen sie dann in eine Winterruhe, nicht in Winterschlaf. Da hat es bei mir nach der Verpaarung so ca. 15 Grad. Da achte ich ziemlich darauf, dass die gleichmäßig ist, nicht zu tief geht. Sobald es steigt, geht der Stoffwechsel zu stark an, gibt es keine Nachzuchten. Also ist relativ wichtig, so 2 Monate und dann fahre ich sie langsam wieder hoch. Und fütterst in der Zeit? Und dann kriegt das Weibchen einfach prophylaktisch Massivfutter. Danach okay, und aber diese 2 Monate nichts und danach kriegen die nichts. Rein Man kann es sehr gut beobachten. Wenn die Tiere relativ tröge in ihren Verstecken liegen, dann habe ich die richtige Temperatur. Wenn die mir zu sehr aktiv werden, bin ich zu hoch. Dann geht mir der Stoffwechsel hoch und dann wird es auch schwer mit Nachzuchten. Und im Januar oder dann im März, wenn ich sie wieder hochgefahren habe in der Temperatur, Futter. Einfach auf die Hoffnung hin, dass sie angenommen hat. Dass sie, und dann paarst du auch nicht mehr, ne? Nee. Ach was, unglaublich. Manche Züchter machen das auch, dass sie dann das Gleiche nochmal zusammensetzen. Ja. Da ich aber Nachzuchten nicht brauche, sondern mich bloß freue, wenn ich sie naturidentisch bekomme, kann ich auch mit leben, wenn es mal nicht klappt. Ja, aber so hat es bei dir geklappt und deswegen es gibt auch andere gute Züchter, wo das auch schon immer so gemacht haben und gehandhabt haben. Das funktioniert prima. Du hast gerade gesagt, mit der Zucht, mit dem Zusammensetzen, was ist da der Gag dabei? Sobald das Weibchen anfängt, die Hormone auszuschütten, sieht man das Männchen eigentlich in seinem Terrarium schon sehr aktiv werden. Stellt Futter ein, wie bei anderen Schlangenarten auch, wird sehr triebig. Dann eine Woche später, wenn er also wirklich so Hormone drin hat,
nehme ich das Männchen raus und setze immer das Männchen zum Weibchen. Weil der Bock auch in der Natur das Weibchen sucht. Und auch die Erfahrung in der Terroristik gezeigt hat, dass, wenn ich das Weibchen aus seinem gewohnten Umfeld rausnimmt, ist er nicht so paarungsbereit. Deswegen immer das Der Männchen. Mann kriecht rum und sucht. Und der nach einem sucht, wird passenden aktiv, das Weibchen. treibt ihn an, neue Umgebung. Und das Weibchen ist im Da beobachtest du nahe. die Tiere aber auch viel. Also du machst jetzt nicht hier, ist der 1. November jetzt Mann rein, sondern du beobachtest die Tiere, wie sie sich verhalten. Siehst, der Mann wird nervös, jetzt sucht er und will oder beziehungsweise jetzt liegt was in der Luft sozusagen. Oder? Genau so ist es, Stefan. Und wenn man das mal ein bisschen beobachtet hat, sieht man es auch sehr deutlich. Und dann erwischt man auch den richtigen Zeitpunkt, die Tiere zusammenzusetzen. Wenn die Paarung nicht klappt, ist meistens, dass man zu früh oder zu spät. Und dann sind die Intervalle einfach schon passé und das Weibchen ist schon immer paarungsbereit. Dann setze ich das Männchen, meistens an einem Sonntag, weil ich da halt Zeit habe, das Männchen zum Weibchen und dann bleibe ich mal die ersten 2 Stunden dabei, aber nicht mit der Nase an der Scheibe, sondern wirklich weg, dass die Tiere absolute Ruhe haben. Ich hänge es auch manchmal mit einem dünnen Vorhang ab, dann sähe ich entsprechend durch und lasse die in Ruhe. Dabei bleiben Thema Kannibalismus, Ja. kommen wir jetzt vielleicht dazu. Oder? Kannibalismus ist so ein Thema, was ein bisschen hochstilisiert wird bei der Indigonatter, weil sie auch Schlangenfresser ist, was in der Natur eben zu ihrem normalen Nahrungsspektrum geht. Ja. In der Terroristik passiert es eigentlich nur dann, man hält die Tiere, sollte man ja immer getrennt halten, aber wenn man zur Paarung unterschiedlich große Tiere zusammensetzt. Meistens ist es ein bisschen die Gier vom Züchter, weil er ein paarungsreifes 5-jähriges Weibchen hat und vielleicht einen Bock mit 3 Jahren, der ja schon paaren könnte, aber der hat die Physis nicht. Und dann kann es durchaus vorkommen, wenn der zu dann drängt kommen wird, die Unfälle. dass die Unfälle dann passieren. Leider oft beide Tiere tot, weil dann eben das schlanke Männchen verschlungen worden ist, aber doch nicht verdaut und dann beide Tiere verenden sind. Wenn man beachtet, dass das Männchen mindestens die Masse und die Größe vom Weibchen hat, dann passiert auch nichts normalerweise. Wobei ich da keine Haftung für irgendjemand übernehme, muss jeder selber wissen. Ich lasse die Tiere 2-3 Tage beieinander und dann nehme ich den Bock wieder raus. Meistens erkennt man das, dass das Weibchen dann passiver wird, sich zurückzieht, den Bock nicht mehr aufdrängen lässt und entsprechend sich dann einfach zurückzieht. Dann sollte man den Bock auch rausnehmen. Und die ganze Paarungsgeschichte, den Vorgang machst du einmal. Also wenn es einmal passiert ist, du hast gesehen, okay, da lief was oder die hingen zusammen oder so, dann ist das Ding für dich erledigt und du wartest aufs Frühjahr. Also in der Zeit, diese 2-3 Tage, wo ich sie zusammenlasse, paaren die sich mehrmals. Das ist eine interessante Situation. Die Weibchen fangen irgendwann an, im Terrarium so ein bisschen im Kreis zu kriechen und das Männchen schiebt sich dann so von hinten über das Weibchen drüber und versucht immer den Kopf runterzudrücken. Und wenn das Weibchen dann wirklich bereit ist zu paaren, dann geht ein ganz wildes Geknote los. Das habe ich schon ein paar Mal beobachten können und dann verbeulen die sich, verschlängeln sich. Man sieht eigentlich nicht mehr, wer was ist. Und dann kann man aber, wenn man Glück hat, erkennen, dass die Kloaken da sind und man sieht dann auch die Spermaspuren im Terrarium. Wenn das erfolgt ist, lasse ich sie meistens über Nacht noch zusammen und dann setze ich sie wieder auseinander. Dann ist der Paarungsakt eigentlich soweit meistens dann erfolgreich. Und dann geht es auch schon nochmal gut füttern, dass er nochmal gut annimmt, nochmal abkoten lassen. 6 Wochen später geht es dann schon in die Winterruhe rein. Okay, also du wiederholst es nicht nach 2-3 Wochen, sondern wirklich einmal 3 Genau. Tage. Du siehst, was passiert. Ja. Und jetzt kommen wir noch zu dem Gag, den du mir erzählt hast. Du sagst, dass die bei den Männern, dass man es zum Teil sogar beobachten kann. Ja. Also es ist eine ganz witziges Gegebenheit, ich weiß nicht, ob es bei anderen Schlangen auch ist. In dem Ich hab's Moment, noch nie gesehen. noch nie gesehen, wenn der männliche Bock ejakuliert, dann wackelt er wirklich von oben runter. Also da fängt der Kopf an zu zittern und es geht der Rhythmus durch den ganzen Körper bis runter in die Kloake und dann geht es von oben wieder los. Hab ich Also noch nie gehört, ich habe noch nie Bilder gesehen. dazu Das ist der Hammer. Das ist deswegen wieder die Hammer. tolle Art. Man hat da wirklich Spaß in alle Richtungen zu Okay. beobachten. Ja. Nicht schlecht. Ja. Wir waren erfolgreich. Wir hatten ein Ei oder mehrere Eier. Die Babys sind geschlüpft. Jetzt kommt bei den Indigos, heißt es ja immer Probleme, dass die Babys gescheit ans Fressen gehen. Wie ziehst du die Jungtiere auf oder wie bringst du die auch ans Fressen? Ja, also ein Erfahrungswert sind die Rex für die Jungtiere, die Indigos. Die haben sich aus meiner Sicht 100% prima bewährt. Vor allem, wenn man Rex in der Größe hat, mit 80 cm Grundfläche, also in der Länge und in der Breite entsprechend vielleicht 40, nicht zu hoch. Dann haben die Tiere ihr natürliches Schutzbedürfnis. Sie werden in Ruhe gelassen. Es ist ein bisschen trüberes Licht da drin, das gibt ihnen auch einen Schutz. Und Also die Rex werden da auch schon seit längerem verwendet. Also nicht, dass hier die Zuschauer denken, ja jetzt alles muss man im Reck halten. So in der Indigo-Zucht oder Haltung setzt man Rex schon seit Jahren ein sozusagen, oder was? also ich habe eine Reckanlage seit 5 Jahren. Das sind
12 Schiebekästen, so ungefähr so aufgebaut, mit einer Heizung hinten drin und komme damit bestens klar. Okay. Aus den Gründen, die ich gerade genannt habe. Die Situation ist dann so, dass man nach Möglichkeit nicht von unten heizen sollte, sondern die Heizung von hinten anbringen mit kleinen Heizepaneele. Dadurch haben wir dann hier hinten circa wieder so die 28 Grad und den Gradient nach vorne. Genau, Ja. ein schönes Gefälle. Und dann fühlen sich sicher, wachsen viel besser, wachsen viel schneller ab. Wie so oft bei aller Diskussion mit der Größe Terrarien zeigt sich doch immer, dass bei Jungtiere kleinere Terrarien wachsen sie schneller mit. In große Terrarien, wenn ich das in 2 Meter auf 1 Meter Terrarium packe, fühlt sich das in Anführungszeichen verloren. Also die Rex haben für die Jungtieraufzucht 100%ige Berechtigung, aber dann auch nicht mehr. Klar. Okay. Also die adulten Tiere Geht nicht. macht keinen Geht Sinn, nicht. klar. Also so ein zumindest Riesentier in aus meiner dem Sicht, Reck ja. definitiv nicht. Da ist man dann begeben. Noch eben dann kurz zum Füttern von den Jungtieren. Fängst du direkt mit Mäusen an oder hantierst du mit Küken, Fischen, sonstigem, was es alles immer so im Raum steht? Also meine Erfahrung ist, dass man zunächst einmal die Tiere wirklich in Ruhe lassen sollte, bis der Dodder komplett resorbiert ist. Also mal so 14 Tage drüber gehen, nicht zu sehr bedrängen, nicht schon immer versuchen, mit der Futterzange denen vor der Nase rumzuwählen. Was meinst du mit 14 Tage drüber? Also vom Schlupf 14 Tage oder erste Häutung dann 14 Tage? Nach der ersten Häutung lasse ich persönlich nochmal 14 Tage, ja gute Frage, nochmal 14 Tage drüber gehen. Manche probieren es gleich, ich habe die Erfahrung gemacht. Und dann ist das Grundprinzip bei aller Fresslust der Indigonattern in Ruhe lassen, absolut in Ruhe lassen. Und das sehen wir hier, dass man hier ganz einfach sich behelfen kann über so eine Schiebevorrichtung, über Kork. Das heißt, ich habe bei meiner Anlage so Milchglas an die ganzen Seiten so verdunkelt. Und wenn ich die Tiere jetzt das erste Mal fütter, dann nehme ich eine kleine Springermaus, maximal, und mache die Maus von hinten um den Schwanz hier durch, totes Tier. Hier durchs Lüftungsloch? Genau, Totverfütterung, waren wir uns einig. Ne? Okay, ja. Das nochmal gesagt. Totverfütterung. Und dann gehe ich mit der Futterpinzette von hier unten ran und gebe dem Tier, diesem Futtertier, dem Toten, ganz leichte Bewegung. Achte darauf, dass keine Erschütterung irgendwie rankommt, dann ist die Indigo sofort weg. Okay. Und nicht wild so rumzwirbeln. Einfach gleich ein bisschen, dass die Maus sich minimal bewegt und Aufmerksamkeit Die erregt. finden es am Anfang nicht, weil das ganze Ding nach Maus riecht. Ja. Und dann springen die rum und suchen und kapieren es nicht. Aber wenn dann da hinten noch was stark sich bewegt, dann kriegen sie Angst, ziehen sich zurück. So bringt man sie super an Mäuse. Okay. Ich würde gar nicht anfangen, die Mäuse mit Fisch verwittern oder mit Hühnerküken. Wir hatten das Thema vorher. Das macht keinen Sinn. Der Nager ist das Futtertier schlechthin. Aber wenn sie es einmal genommen hat, dann lege ich es zukünftig einfach noch rein. Am nächsten Tag ist es weg. Und bei den Jungtieren das erste halbe Jahr Ruhe, Ruhe, Ruhe. Nicht so viel rausnehmen, nicht so viel das Tier verunsichern. Wenn das so eine gewisse Masse hat, dann hat man die Freude, wie wir es vorhin gesehen haben. Okay. Und eben noch kurz Einrichtung, schieben wir es gerade weg, beziehungsweise hier weiter unten sieht man es auch. Also so wie hier der Tobi, Versteck rein, Wasserschale rein. Das war es im Prinzip, Bodensubstrat. Bisschen höheres Streu aus meiner Sicht, damit sie sich wirklich überall verstecken können. Okay. Gerade am Anfang sind sogar diese Verstecke für die Tiere noch zu unsicher. Die wollen ringsrum in Sicherheit sein, wie im Lagerbau. Und dann wühlen die sich richtig rein. Noch ein kleines Stück höher. Und ansonsten perfekt. Ich würde dann gleich von Anfang an noch eine kleine Wettbox dazu reingeben, damit sie, weil das kann man in der Rex immer ein bisschen schlechter aussteuern. Also noch mit feuchtem Moos oder sowas oder direkt Moos halt Ganz in diese genau. Höhle rein. Und dann haben wir eigentlich eine super Situation, entspricht ja auch in der Größe den Mindestanforderungen der Reptilienhaltung. Also kann man wirklich nur empfehlen. Und gehen dann super ans Fressen. Wenn die Tiere am Futter sind und dann so eine gewisse Größe haben, gerade so diese 80 cm, ein bisschen drüber, dann kommen sie in die nächsten Terrarien. Und dann freut man sich wieder über schöne Indigos. Genau. Wir haben jetzt die ganze Zeit die Couperi gezeigt, die Trimarchon Couperi, die schwarze Indigonatter, ist natürlich der absolute Klassiker. Jetzt haben wir hier noch 3 andere Kameraden zum Zeigen. Meine hier ist die sogenannte Yellowtail. Ne? Hier schönes gelbes Schwänzchen. Insgesamt auch nicht schwarz, sondern eher bräunlich. Mittlerweile hat sie schon den Schnabel auf, die will nicht so richtig. Aber das ist die Trimarchon Corais. Der Wolfgang, was hast du? Hier haben wir eine absolute Rarität. Hier haben wir die Texas Indigonatter, die Trimarchon Coraris erebenus. Die ist wirklich eine Seltenheit und ich habe noch nie eine in der Hand gehabt. Also Highlight heute, Stefan. Immerhin Premiere, was man hier da heute bin ich jetzt überglücklich. Die gibt es so eigentlich nirgends. Das ist somit die seltenste, gell? Absolut, ja.
Und der Tobi zu guter Letzt hat die größte Art, die sogenannten Unicolor, sagt man umgangssprachlich, Trimarchon corais unicolor ist auch der wissenschaftliche Name. Das sind die größten von den Indigonattern, werden an die 3 Meter, wenn mich nicht alles täuscht, gell, sowas. Die größte Art von den ganzen. Das sind die, wo wir euch im Moment zeigen können. Es gibt natürlich noch weitere Arten. Es gibt die Blacktail sowie die Yellowtail nah verwandt. Es gibt noch einige weitere Arten und Unterarten. Aber das ist das, was wir euch heute noch außer den schwarzen Indigos zeigen können. Dann wären wir am Ende von unserer Sendung. Ich sage wirklich 1000 Dank an Tobi für die tolle Räumlichkeit, für die tollen Terrarien. Ich sage 1000 Dank an den Wolfgang, der uns das wirklich, glaube ich, hammertoll erklärt hat und wir jetzt alle Indigo-Profis sind. Und ich hoffe, ihr hattet auch Spaß und deswegen bis zum nächsten Mal und checkt meine Balls und checkt die Indigos. Hallo zu einer neuen Folge, nee, zur Folge wie viel? 68, oder? Ja, 68. Wir machen heute so die Sado-Maso Lack- und Leder-Folge. Hier mit diesem schwarzen, hübschen Ding. Dem ist nicht so. Das ist eine Indigo-Natter. Hier habe ich Natascha, die Peitsche. Genau, eben meine Frage war, macht alles richtig? Also ich mache jetzt schon weiter gleich. Genau. Das habt ihr jetzt nicht drauf, oder? Sag einfach, was du machst. Als, wie gesagt, Und bitte? Du darfst einfach, oder bring du ihn nochmal rein. Thema Fütterung. Ja, Stefan, das habt ihr? Ja. Kann ich? Ja. Okay. Genau, das Stichwort war Hooray, and up she rises, hooray. Die wird, ja, die zentralamerikanische, die sind ein bisschen, hebst du ein bisschen, die hat jetzt Hunger. Ich habe immer die gefährlichste. Ja, aber der fängt auch schon an. Der. Zu guter Letzt, wir haben euch jetzt die ganze Zeit die... Stefan, Vorsicht, die gehen wir ein bisschen weg, die wacht schon auf. Ist mal los. Die fängt schon das Taggern an gleich. Die kriegt jetzt Kohldampf. Okay, Also leg los, sieht ja gut aus. genau.